Soldaten von Chagara haben echt verdammt gute Sachen bei sich. Es wird alles verschwinden. Sie werden ohne Rücksicht alles auslöschen. Und dann wird die Welt untergehen. Halt endlich dein blödes Maul und nerv uns nicht mit irgendwelchem Mist, den sowieso schon jeder weiß. Hast du verstanden? Es ist völlig egal, wohin wir gehen, Freunde. Es wird uns nicht gelingen, dem zu entfliehen. Vor allem dir nicht, weil ich dich zum Teufel schicke. Komm, lass! Nichts ist aus und vorbei. Chagara wird niemals verschwinden, kapiert? Selbst wenn diese stinkende Welt eines Tages untergeht, Chagaras Stadt wird noch da sein. Denn Chagara ist die einzige Hoffnung, die uns noch geblieben ist. Chagaras Stadt ist unsere Rettung. Dieser herrliche Ort. Dieser herrliche Ort ist eine Insel der Träume. Insel der Träume. Ja, der Träume, genau. Du reißt dein Maul verdammt weit auf. Hey, laberst du immer so einen Scheiß? An deiner Stelle würde ich keinen Ton mehr sagen. Es ist alles vorbei. Ich habe den Trottel ausdrücklich gewarnt. Ich habe ihm gesagt, dass er endlich sein Maul halten soll. Ich habe ihn extra gewarnt. Ich habe gesagt, halt's Maul. Er hat mich genervt. Er hat mich genervt. Und du nervst mich auch. Hör auf! Es reicht langsam! Beruhige dich!